Ich glaube, ich bin sehr ein Mensch, der Inspiration braucht und wo eben mit Leuten zusammen schafft und dann möchte kreativ sein und auch wo Ruhe braucht und Pause braucht. Und wenn ich zu viel zu tun habe und zu viel Stress, habe ich zwar tausend Ideen, ich schreibe sie auch auf, aber ich kann wie der kreative Flow ist einfach gar nie. Ich möchte einfach Leute berühren und ich möchte sagen, man kommt aus allem, was das Leben einem anschießt, kommt man wieder raus und man kann wirklich so Schritt für Schritt in die richtige Richtung. Und ich glaube, ja, also was gibt es Besseres als Musik, oder das einem noch dabei hilft. So. We're blossoming. Oh. We're blossoming. Music Loft. Entdeck Schweizer Musik und hilf mit, dass wir weiterhin können Popmusik aus der Schweiz mit Podcast und Akustik-Session vorstellen. Jetzt mitfördern auf musicloft.ch.